Ja, du hast recht. Also, Kanishk, wir sind eigentlich im Alltag so beschäftigt, also mit Kleinigkeiten oder sogenannten Großheiten, dass wir manchmal gar nicht merken, dass die Zeit so wichtig ist und wir überraschen, wenn wir das alles rechnen. Und gestern, als ich das alles gerechnet habe, war ich wirklich überrascht. Oh mein Gott, was mache ich mit meinem Leben? Das war überraschend für mich. Und dann habe ich gleich das als Thema genommen. Ich war so neugierig, dass ich so beschäftigt bin. Und dann, ich wollte auch sehen, was die anderen Menschen eigentlich tun. Wir sind normalerweise neugierig. Wir wollen auch sehen, was die anderen machen. Das ist ja wirklich so. Also, wir werden heute überraschen und viele interessante Ideen hören. Und dann wissen wir, womit die Menschen beschäftigt sind. Ja, Kunal, guten Tag. Guten Tag, wie geht es Ihnen? Ja, mir geht es toll. Hast du auch sowas ein bisschen gerechnet? Oder war das alles schon, wusstest du schon bereits? Ja, ich wusste schon eigentlich, mein Vater hat mir darüber vielmal erzählt, dass 8 oder 6 Stunden man schläft und 2 oder 3 Stunden man soll essen oder putzen, baden, trainieren. So ungefähr 10 Stunden werden täglich ich widme 10 Stunden täglich an diesen Aktivitäten, so das ist ein großer Teil des Lebens und das ist doch unproduktiv, aber diese Aktivitäten sind sehr, sehr wichtig, um diese Körper gesund zu halten. So kann sein, dass ich diese Aktivitäten nicht produktiv, aber ja, wir brauchen diese Aktivitäten. Das ist außer Frage, dass wir brauchen diese Aktivitäten, aber ja, ein großer Teil der Zeit, vielleicht ein Drittel Zeit des Lebens wird an diesen Aktivitäten, kann man sagen, ist ja weg. Genau, die Zeit ist ja natürlich. Also wir haben begrenzte Zeit und so viel zu tun. Das muss man richtig bewältigen. Ansonsten leidet man an Stress. Ja, genau. Und ich möchte auch eine Frage hier stellen. Eigentlich, das ist eine ungestrittene Frage. Dass einige sagen, dass 6 Stunden sind genug für das Schlafen. Einige sagen, nein, 8 Stunden sind genug. So, was denken Sie daran? Eigentlich, 8 oder 6? Ich mache nicht, was ich eigentlich denke. Ich schlafe heutzutage nur 5,5 Stunden. Ja. Ich soll 6 mindestens, aber dann, ich habe das gerechnet. Seit 2 Monaten, ich schlafe nur 5,5 Stunden. Morgens gehe ich dann spazieren eigentlich, 1 Stunde. Ich hatte nicht Zeit, aber trotzdem habe ich entschieden, ich muss spazieren gehen. Also dann diese 1 Stunde habe ich von meinem Schlaf abgeschnitten. Ja. Okay, ja. Kunal hat eine sehr wichtige Frage hier gestellt. Darf ich darauf reagieren? Gerne bitte. Ja, man kann mir als Sleeping Beauty nennen, weil ich brauche mindestens 8 Stunden lang schlafen. Und je mehr, desto besser ist mein Motto, wenn ich auf Schlafen denke. Also 8 Stunden lang schlafen. Und dann 1 Stunde lang muss ich reden auf Deutsch, hören das in unserem German Speakers Club. Also das ist auch ein Muss geworden heutzutage. Das ist 9 Stunden aus unseren 24 Stunden gegangen. Und dann, was übrigst, muss ich jeden Tag kochen und das auch mag ich frisch zu kochen. Deswegen, das
das nehme ich als meine Hauptverantwortung für meine Familie an. Deswegen mache ich was meine Familie bedarf oder was sie wollen. Ich muss darum sorgen. Also das mag ich und das mache ich auch gern. Dann Putzen ist auch eine Hauptsache für mich als Hausfrau. Und dann, was übricht als ein Muss, ist mit meiner Mutter mindestens 2 oder 3 Mal in der Woche reden, anrufen und dann reden. Und das dauert, jedes Mal ist das 60 Minuten, 60 oder 75 Minuten. Wir Frauen reden gerne. Und ja, also das ist mein wöchentlicher Termin. Und was übricht, ich würde gern sagen, dass ich recherchiere ein bisschen im Internet heutzutage und würde mich etwas Fortschritt in meinen ausgewählten Beruf machen. Deswegen mache ich etwas Technisches und etwas mit Deutsch zu tun. So teile ich meine Zeit. Nach einiger Zeit habe ich es bemerkt, dass wenn ich etwas tun muss und das mache ich zu Ende oder unter Zeitdruck mache, dann die Qualität ist niedrig und ich mache selbst so viel Stress. Deswegen würde ich als rechtzeitig anfangen, wenn ich etwas als ein Projekt oder Unternehmen machen möchte, fange ich rechtzeitig, dann Kreativität fließt besser, wenn ich nicht unter Druck arbeite. Also, wie jeder habe ich auch 24 Stunden und also Gott hat es gemeint, das ist genug für mich. Also ich teile das wie sagt man, klugerweise oder mit klug und plane alles und das reicht für mich. Vielen Dank. Schon, das ist ja toll. Und jetzt habe ich das Gefühl, dass wenn es in meinen Händen gewesen, also wenn das in meinen Händen hätte, würde ich nicht schlafen. Ich schlafe schon doch 5,5 Stunden pro Tag. Aber mein Gott, also es gibt 720 Stunden im Monat. Und ich weiß schon Bescheid, womit ich also 606 Stunden beschäftigt bin. Und jetzt verstehe ich, warum meine Frau böse auf mich ist. Ja, ich habe keine Zeit zum Küchen, Kreativität fließt besser, wenn ich genug Schlaf bekomme. So, das ist subjektiv. Jeder braucht, was jeder braucht. Ich würde gerne mehr schlafen und weniger essen. Das ist mein Motto. Ja, das kann ja auch unterschiedlich funktionieren. Bei mir, also ich schlafe 6 Stunden, aber seit 2 Monaten schlafe ich 5 Stunden. Und 165 Stunden insgesamt vielleicht, also im Monat. Und ich habe das gestern gerechnet. Also 160 oder 70 Stunden bin ich dann mit Deutsch beschäftigt.
also unterrichten und dann, aber diese Gesprächsstunden sind extra, zusätzlich. Und mit meinen Kindern und Familie verbringe ich nur 6 Stunden im Monat. Und das sage ich auch 6, damit die anderen nicht schlecht fühlen. Ansonsten haben sie, ja, ja. Und 40 Stunden vielleicht im Badezimmer, 40 Stunden zum Kochen und Essen zusammen, Bücher lesen und Medien, da verbringe ich 75 Stunden. Und für Zeitung vielleicht 60 Stunden. Und 60 Stunden für Stammtisch, also das heißt Online-Gespräch. Und da bleibt nicht viel Zeit. Dann hat man keine Zeit zum Küchen, also mit Kindern spielen und dann, ja, das Leben wird dann vielleicht nach einiger Zeit schlecht, immer schlechter. So geht es nicht weiter, aber ich muss das alles wieder organisieren. Ja, es gibt nicht viel Scope momentan. Ja, bitte, nächste Person. Wir wollen eigentlich hören, womit Sie beschäftigt sind. Bitte schon. Ja. Viele Menschen brauchen sehr weniger Zeit im Vergleich zu anderen Menschen, Arbeit zu fertigen. Deshalb können wir nicht genau berechnen, wie viel Zeit geben wir für Haushaltsarbeit. Weil es hängt von Person zu Person ab. Ein weiterer Punkt ist Multitasking. Jeder besitzt diese Fähigkeit nicht. Multitasking ist insbesondere sehr effektiv und hilfreich, wenn man viele Haushaltsarbeit schaffen muss. Zwar besitzen wir alle 24 Stunden, aber manche Menschen können alle Sachen besser im Vergleich zu anderen Menschen anfertigen. Aber die Frage ist wie? Die Antwort ist Zeitmanagement. Es ist sehr notwendig, Unterschied zwischen wichtig und unwichtig Sachen in unserem Leben zu kennen, sodass wir mehr Zeit für wichtige Dinge ausgeben können. Ein Zeitplan soll man bereiten, wenn viele Dinge schaffen muss. Es ist sehr hilfreich. Das ist meine Meinung. Alles klar. Also man muss eigentlich selbst entscheiden. Ja, Kanisk, bitte schon. Ja, guten Morgen an alle. Heute diskutieren wir über ein sehr wichtiges Thema, das heißt Zeitverwaltung. Wie ein Mann ihre Zeit verwalten kann. Und die wichtige Sache, die wichtige Angelegenheit über Zeit ist, wann man macht etwas, es vergeht. Wann man macht etwas nicht, es vergeht. Wann man traurig ist, es vergeht. Wann man glücklich ist, es vergeht. Wann man motiviert ist, es vergeht. Und wann man Enge hat, es vergeht. Und weil unser Leben nur eine Zeitprodukt ist, ein bisschen Zeit und ein bisschen Energie, das ist unser Leben. Und wie verwalten wir beide in eine Kombination, so dass wir können unser Leben Erfolg genießen. Und ja, so, und es wurde gesagt, für manche Leute es stimmt ein bisschen komisch und einzigartig, dass Schlaf und Tod sind gleich. Sie sind wie Brüder. Ja, wann schlafen wir? Kennen wir nicht, weder wir Leben ist oder wir sind schon tot. Ja, so das kennen wir nicht. Nun, wann man ist aufmerksam oder nun man ist, wie sagt man, alive ist, dann man kennt das erlebt. Und also, für mich, ich schlafe 5 oder 6 Stunden jeden Tag und ich verwalte meine Zeit heutzutage in eine Bestimmung, sodass ich könnte nie meine Zeit verschwenden. Und andere Tätigkeiten wie Freiheit ist sehr, sehr wichtig für alles.
das könnte nie vermeiden. Aber man muss etwas denken, dass wie für eine Sache oder für eine bestimmte Sache angebahnt ist. Wenn man viele Hunger hat, nicht für Hunger für Essen, Hunger für Erfolg, Hunger für Leidenschaft, etwas zu machen in ihrem Leben. Man ist immer aufgewacht, weil für ihn Erfolg spielt eine sehr wichtige Rolle. So, ja, das möchte ich jetzt sagen. Vielen Dank. Bitte schon. Sehr schon. Also wer ist jetzt dran? Wir würden gerne hören, mit wem Sie beschäftigt sind. Also womit Sie beschäftigt sind. Ja. Was machen Sie ganze Zeit? Also wir alle haben gleiche... Ich habe eine Frage hier. Ja, bitte. Mit Zweck an Zeit zu sparen, macht jemand gleichzeitig zwei Arbeiten. Das ist Multitasking. Und was halten Sie für Multitasking? Geht das? Lohnt es sich Multitasking oder ist es besser, wenn man gibt es Beweis, dass Multitasking ist gut oder nicht? Was halten Sie da? Ich habe über dieses Thema ein bisschen gelesen und es ist wissenschaftlich geprüft, dass Frauen arbeiten besser mit Multitask oder sie kann mehrere Aufnahmen gleichzeitig erledigen, aber es ist nicht möglich mit Männern und Männer sind nicht ein Experte dafür. Und es ist ein Hintergrund dafür. Von alter Zeit zum Beispiel haben Männer über Jagen konzentriert, ihre Familie zu führen und Frauen haben über Kinder, sie haben sich über Kindern konzentriert. Und deswegen Frauen haben ein besseres Gehirn und es kann viele Aufnahmen gleichzeitig erledigen und sie können sich über mehrere Aufnahmen gleichzeitig konzentrieren, aber es geht nicht besser mit Männern und Männer können eine Fähigkeit dafür entwickeln, aber es ist nicht mit Natur zu tun. Ja, bitte. Ja, hier möchte Herr Sabu reagieren, dass nach meiner Meinung, ich vertrete den Standpunkt, dass das ist nur eine Gerücht, dass Männer können nicht Multitasker, weil Frauen sind, aber nein, das ist ein Wissen. Bitte, lass ihn. Das ist ein wissenschaftlich erfunden, das ist nicht meine Meinung. Und ja, aber ich wünsche dich nicht daran zu glauben. Aber ich habe so viele Menschen gesehen, sie Multitasker. Wie ich gesagt habe, das kann man erledigen oder entwickeln. Aber das haben wissenschaftlich von einem Studium oder Umfrage gefunden. Ich sage nicht über was kann man machen. Das ist ein Studie. Gibt es eine Formel, dass wie könnte ein Mann dieses Multitasker entwickeln? Kennen Sie? Eigentlich sind wir alle Multitasker. Das ist aber natürlich. Es ist nicht möglich, dass wir nur ein nach dem anderen etwas machen. Viele Sachen machen wir gleichzeitig. Zum Beispiel manchmal, also das ist ein böses Beispiel, aber manchmal, also im Auto, man fährt Auto und dann spricht auch. Manchmal auch am Telefon, am Handy. Das ist so verbunden heutzutage. Also wir ganz ruhig, wir gehen spazieren und dann, ja, machen auch manchmal. Also wir hören Musik zum Beispiel. Es gibt vieles. Wenn wir nur ein nach dem anderen die Aufgaben machen, dann brauchen wir vielleicht 70 Stunden.
Wir haben aber Ja, 24. Jetzt, ich erinnere mich einmal Kapil Sharma, der Komiker, hat gesagt, dass ich denke, meine große Witze waren ich in Badezimmer. Wann ich ein bisschen beschäftigt in Badezimmer, so denke ich meine große Witze. So, das könnte verschwinde ihre Zeit nicht, auch in Badezimmer. Das ist Kreativität zu tun. Das bekommt man immer, wenn man mit einiger, wie sagt man, nicht mit Gehirn zu tun. Zum Beispiel beim Schlafen bekommt man diese Ideen und beim Baden oder diese automatische körperliche Bewegungen und so weiter, dann Kreativität fließt. Es gibt Beweis daran, aber hier beim Autofahren und Telefonieren ist gefährlich. Bügeln und in Deutsch Gespräch Club sprechen ist okay, das ist nicht gefährlich, aber beim Autofahren, meines Erachtens ist es besser, wenn man etwas automatisch körperlicher wiederholt gemachte Dinge und eine intelligent, was etwas mit Denkweise zu tun. Diese beiden kann man gleichzeitig erledigen. Aber die Autofahren und beim Telefon sprechen, die beiden brauchen unsere Konzentration und das wird gefährlich sein. Das muss man vermeiden. Sie haben recht, aber Sie haben recht, Ja, das sollte bitte. man auch nicht tun. Aber eigentlich im Laufe der Zeit wird das so normal. Zum Beispiel früher wurde mir gesagt, dass wenn wir also Fahrrad fahren, wir sollten nicht mit anderen sprechen. Auch wenn jemand auch da Fahrrad fährt. Aber dann im Laufe der Zeit wird das so selbstverständlich, dass wir merken auch nicht, dass wir sprechen und Fahrrad fahren. Das geht automatisch dann. Ich motiviere nicht anderen, dass sie sollten Auto fahren und dann sprechen auch. Aber dann manchmal ist das so. Es ist nicht möglich, dass wenn man also nicht viel Zeit hat, man kann nicht beiseite also warten und dann Telefonate, manche Telefonate muss man lange führen und dann will man manchmal. Aber das ist nicht gut. Ich stimme mit Ihnen zu, ja. Ja, keine Sorge bitte, wir haben die jetzt verstanden, kein Problem. Okay. Ja, Lehrer fährt Auto und spricht, oh mein Gott, das ist ja kein... Ja, okay. Nächste Person bitte. Wie lange Zeit brauchen Sie zum Kacken? Oh nein, Entschuldigung. Also zum Kochen oder Essen. Ja. Und wie viel Zeit dann wird verbracht? Rajan hat vielleicht das gerechnet. Oder Rajan? Weißt du, wie lange du also was machst? Am Telefon sprechen. Ja, wenn wir etwas jeden Tag machen, dann geht das schneller. Und wir müssen uns dafür gut planen. Wir bereiten uns an den vorigen Tagen und was möchten wir, zum Beispiel den Lentil-Dal müssen wir ins Wasser gießen. In Lentil gießen wir Wasser vorher und dann geht das einfach schneller. Also Plan ist ein großen Teil Zeit zu sparen oder Zeit gut zu verbringen. So, jeder muss und einige Stunden muss man für unerwartete Dinge auch
haben. Also. Natürlich, es muss ja Skop sein. Ja, Purushottam, willst du sagen, was du die ganze Zeit machst? Ja, was machst du dann ganzen Tag? Oder monatlich? Ja, Bitte. natürlich. Augenblick bitte. Ja. Hast du alles geschrieben? Okay, gut. Hallo zusammen. Heute spreche ich über einen Monaten Aktivitäten. Zuerst beginne ich mit meinem Tagesabläufe. Ich stehe um 6 Uhr auf und ich nehme 8 Stunden das Schlafen. Also schlafe ich 240 Stunden in einem Monat. Dann gebe ich eine Stunde für das Bereiten. So bereite ich 30 Stunden in einem Monat. Ich nehme 15 Minuten zum Frühstück. Also im Monat circa 7,5 Stunden gebe ich zum Frühstück. Dann studiere ich von 10 Uhr bis 12 Uhr, total 2 Stunden. So im Monat studiere ich 6 Stunden. Es ist sehr interessant, das zu wissen. Dann gehe ich täglich abends, um meine Freunde zu treffen. Ich verbringe 1 oder 2 Stunden mit ihnen. Das bedeutet 6 Stunden maximal im Monat zu verbringen. Dann komme ich zurück nach Hause und esse das Abendessen. Nach dem Abendessen ich benutze Handy fast 3 oder 4 Stunden in einem Tag. So im Monat benutze ich mindestens 120 Stunden das Handy. Dann gehe ich ins Bett und das sind die Aktivitäten, die ich gerade mache. Und das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Ich bedanke mich bei Ihnen. Sehr gut. Also du hast ja gut gerechnet. Super. Okay. Wer ist ja noch da? Es ist interessant zu wissen, dass wir also in Indien haben fast 69 Jahre Lebenserwartung. Und wissen Sie, die Männer leben leider nicht länger. Sie leben nur 68,5 Jahre. Aber die Frauen leben viel länger, also 70 Jahre. Circa 1,5 Jahre extra. Das ist aber gut. Dann können wir ja viel besser machen. Ja, wer ist dran? Bitte. Weiter. Ja, ich habe eine Frage von euch. Also, was ist eine Träumwörter? Und manchmal, ja, wir haben über Multitasking geredet. So, manchmal fahre ich meinem Auto und rede ich mit meinen Freunden gleichzeitig. Und ich verliere meine Kontrolle, meine Steuerkontrolle, ich verliere ganz, aber trotz ich verwalte zu Hause fahren. Aber wie es möglich ist. Kann jemand mir antworten? Das Gehirn entscheidet vielleicht im Gedächtnis. Ja, wer ist da? Hallo. Ja, bitte. Ja, Frau Sharma, bitte. Zuerst guten Tag zu allen. Und ja, ich habe allen gehört. Und ja, wir sprechen heute über wie verbringen wir die Zeit oder wie viel Zeit brauchen wir, um bestimmte Taten zu machen, ja. Und ja, ich habe meinen Zeitplan so organisiert habe, dass ich alle wichtigen Dinge einfach machen kann. Also Kochen ist ein Muss für die Frauen. Deshalb brauche ich genug Zeit dafür. Abends und morgens bin ich beschäftigt in der Küche. Für Baden brauche ich nicht viel Zeit. Nur 10 Minuten ist für mich pro Tag genug. Weil ich glaube, dass viel Zeit für Baden braucht viel Wasser auch. Und in Rajasthan haben wir so viele Probleme mit Wasser. Und deshalb
brauche ich nicht viel Zeit dafür. Für Putzen heutzutage nehme ich Hilfe von meiner Tochter. Die bleiben heutzutage zu Hause und deshalb brauche ich nicht viel Zeit. Das ist auch nicht meine Lieblingsaktivität, sondern wollte ich lieber etwas lesen oder schreiben. Das ist ein neues Hobby. Damit ich habe heutzutage viel Interesse entwickelt. Und wenn ich energielos finde, dann schlafe ich einfach. Meiner Meinung nach, Schlafen ist gut, um zurück eine Energie zu halten. Und entspannen Sie mit dem Gehirn oder wenn Sie schlafen gut und dann fühle ich mich besser. Ich gehe draußen auch nicht viel, nur wenn notwendig. Ich gehe dann draußen. Deshalb finde ich viel Zeit für andere Künste. Zum Beispiel zu nähen. Das ist mein Lieblingshobby. Und das war mein tägliche Aktivität. Das ist Monte. Sehr schön, sehr gut. Ja, ich habe gerade daran gedacht, dass wäre es ein Alternativ, da muss man vielleicht dann nicht schlafen. Also mehr als 20 Jahre schlafen wir im Leben. 8 Stunden oder 7 Stunden jeden Tag. Mein Gott, man muss ja Alternative finden. Vielleicht. Ja, aber Schlafen ist nach meiner Meinung ein notwendig Aktivität. Sie können das nicht verpassen. Sie brauchen einen Schlaf, nicht ein Nap, dann nur ein Nap ist besser, wenn Sie wollen. Für halbe Stunde oder 1 Stunde ist gut für Energie zurückzuhalten. Ja. Natürlich, haben Sie recht. Ja, aber wenn man richtig massiert, vielleicht dann kann man ein bisschen Zeit reduzieren. Okay, ja, ich weiß nicht. Einfach gesagt. Ja, was sagen die anderen? Bitte. Ja, an dieses Thema fühle ich mich. Dieses Thema ist sehr interessant und es weckt auch mein Interesse. Und zuerst muss ich über die vergangene Zeit sagen. In vergangener Zeit, Menschen hatten keine Alternative und sie müssen zwischen Sonnenaufgang und Sonnenuntergang alles erledigen werden. Und alles muss dann in dieser Zeit erledigen werden. Und Menschen haben nach Sonnenuntergang nur einen Alternative zu schlafen. Und essen, arbeiten, baden, putzen, reinigen und so weiter, alle Tätigkeiten sollen in dieser Zeit fertig gemacht werden. Und wegen Abwesenheit der technischen Entwicklung sollte man seinen Tagesablauf mit der Sonne koordinieren. Aber nach der Entwicklung der Strom können wir einfach in der Nacht auch reinigen. Und damals war auch eine sehr wichtige Redewendung bekannt, dass man soll nicht nach der Sonnenuntergang putzen. Man soll nicht nach dem Sonnenuntergang essen oder kochen. Dieser Hintergrund war schon da, dass es gibt einen Strom und deswegen etwas gefährlich könnte davon passieren. Aber jetzt haben wir Strom. Nun, aber wissenschaftler haben trotzdem empfohlen, dass Menschen sollen 8 Stunden schlafen. Und ja, ich habe das gehört und ja, ich habe das auch probiert. Ich habe vieles probiert. Zum Beispiel, ich habe eine Studie gehört, dass man kann 4 Stunden schlafen und dann mit Nickerchen alles schaffen. Und ich habe das auch probiert einmal für vielleicht eine Woche. Und ich habe es bemerkt, dass mein Gehirn funktioniert nicht wie effizient, als ich früher war. Und da habe ich diese Praxis verlassen. Und jetzt schlafe ich 8 Stunden. Ich verbringe 2 Stunden für
alle andere Tätigkeit, zum Beispiel Baden, meine Essen und so weiter. Aber ich habe gefunden, dass wenn ich etwas kochen müssen, dann muss ich vielleicht 1 Stunde oder 1,5 Stunde dafür vergeuden und danach auch könnte ich meine Gerichte nicht gut schmecken. Und ich habe das auch bemerkt, ich habe die Kost jeder Stunde gerechnet und da habe ich gefunden, dass wenn ich in meinem Fach arbeite, kann ich mehr verdienen, als ich zu der Koch geben. Und damals habe ich diese Entscheidung getroffen, dass ja, ich muss einen Dienst haben und so muss dieser Dienst etwas bezahlen, die weniger als meine Verdienst ist oder mein Einkommen ist. Wie zum Beispiel für Kochen und Putzen soll ich 2 Stunden vergeuden. Und wenn ich diese gleiche Aufgabe zu einem Dienst gegeben habe, kann ich diese 2 Stunden sperren. Und dann in diese 2 Stunden kann ich mehr arbeiten und mehr verdienen, als ich diese Dienst als Gebühr bezahlen muss. Und das war ja eine sehr gute Erfindung. Ich habe es bemerkt und jetzt habe ich alle diese Tätigkeiten gesammelt, die nicht wichtig für mich ist und die ich für eine andere Person für eine weniger Geld geben kann. Und da habe ich entschieden und so gebe ich diese Aufgabe zu meinem Team. Und die Vorteile und Nachteile, zum Beispiel von diesem Prozess ist, dass ich kann meine Zeit besser nutzen und es mit meiner Familie verbringen. Ich kann meine Kenntnis erweitern, meine Kenntnis und Horizonten, nicht nur Kenntnisse kann ich mein Horizonten auch erweitern. Und jetzt haben wir viele Studien. Zum Beispiel, wir können jeden Tag oder jeden Monat etwas probieren, was passiert besser für unser Körper und unsere Gesundheit. Und da können wir in unserem Leben als Tagesablauf oder Routine mitbringen. Das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, schon. Also, ja, man sollte versuchen, mit unterschiedlichen Wegen. Also mein Experiment, was ich gerade gesagt habe, das ist schlafe seit 2 Monaten 5,5 Stunden und dann 1 Stunde Spaziergang jeden Tag. Also das mache ich eigentlich für noch einen Monat und das habe ich entschieden, dass für 3 Monate also experimentiere ich so und dann kommt als nächstes also 7 Stunden nur also ein Schlaf, einfach 7 Stunden. Und dann muss ich vielleicht 1 Stunde Yoga und 5 Stunden Schlaf. Und dann experimentiere ich 6 Stunden Schlaf und mit Massage. Also diese Weise, ich muss das richtig experimentieren, also wie eigentlich das funktioniert. Ich habe von vielen, also vieles gehört und jetzt will ich das selbst checken. Und jetzt in Corona-Zeit habe ich Wege gefunden. Ich experimentiere. Und dann sage ich Ihnen auch vielleicht nach 6 Monaten, was eigentlich beste Weise funktionierte für mich. Und dann... Ich kann hier einen wichtigen Vorschlag geben, bitte, die vielleicht Ihnen helfen können. Zum Beispiel, zuerst müssen Sie das auch lernen, was ist der Funktion der Schlaf. Schlaf hilft uns bei Reparieren. Solche Funktionen, zum Beispiel eine Person hat eine Stress, die mit Gehirn zu tun hat. Dann funktioniert nur Schlaf dafür, es zu abbauen. Und wenn man nur körperlich Stress hat oder müde ist, dann kann auch diese andere Methoden helfen. Zum Beispiel mit Massage oder mit Yoga. Aber Yoga kann in beide Seiten helfen. Dafür kann man eine Debatte führen, aber ich soll nicht darüber sagen. Aber mit Schlaf, gehirnlicher Stress
funktioniert Schlaf besser und mit körperlicher Stress arbeitet viele Methoden, zum Beispiel spazieren gehen und so weiter. Okay, ja, das wäre gut. Ich will noch etwas hinzufügen. Bitte. Was ich jeden Tag mache, ist aber auch sehr erfolgreich für mich auch. Das funktioniert gut für mich. Jeden Tag schlafe ich auch von 4 bis 5 Stunden, aber am Samstag oder am Sonntag schlafe ich bis 6 Stunden. Das probiere ich auch heutzutage. Also, was ist die Bedeutung von Schlafen? Das hat vielleicht schon erklärt. Wir müssen uns reparieren, deshalb sollen wir schlafen. Ich denke, wir brauchen Energie, deshalb schlafen wir. Also, man kann das doch wissen, dass es gibt 4 Sourcen, es gibt 4 Ressourcen, 4 Quellen von Energie. Ein ist Schlafen, die zweite ist, was wir essen, was wir drin im Körper nehmen. Die dritte ist wirklich Atmen, der Prozess von Atmen. Und die vierte und die wichtigste ist vielleicht Meditation. Also, wenn wir Schlafen reduzieren wollen, dann sollen wir auch die anderen 3 Fächer arbeiten. Ich arbeite auch an diese anderen 3 Fächer, damit ich Energie bekommen kann und auch meine Schlafstunde reduzieren kann. Jeden Tag mache ich etwas, ein bisschen körperliche Aktivitäten und Atemübungen, kann man sagen Pranayam. Das gibt mir Energie. Dann nehme ich wichtigste Essen, was ich wirklich brauche. Nicht mehr und nicht wenig. Also dann mache ich Meditation. Dann bekomme ich Energie von diesen 3 Teilen. Und das Energie kann ich anstatt Schlafen benutzen. Also wieso mache ich? Deshalb kann ich meinen Schlafen reduzieren. Also das ist wirklich eine Lösung. Wir machen jetzt das so, das ist wirklich toll. Danke. Vielen lieben Dank, Rajan. Das ist wirklich tolle Idee. Das hilft mir auch vielleicht. Ja, also Meditation, Atmenübungen oder Nickerson oder sowas. Ja, danke. Hallo, Shubham. Guten Morgen. Ja, guten Morgen an alle. Kann ich etwas sprechen? Ja, gerne. Ja, bitte. Ja, heutige Thema ist, wo wohnt die Zeit? Ja, sehr wichtiges Thema. In das Leben ist, wir alle wissen, das Leben ist Spiel der Zeit. Und was ist eigentlich Zeit? Die Zeit ist ich denke, dass Zeit eigentlich nur eine Energie ist und die fließt nur, die läuft immer. Im Laufe der Zeit versuchen immer wir in der Zeit oder aus der Zeit zu sein. Und die Zeit hat nichts zu tun, wo du bist oder wohin willst du gehen. Aber die Zeit sagt immer die wichtige Zeit des Lebens. Und wir entscheiden, wann Zeit beginnt oder wenn Zeit ist. Aber in der Wirklichkeit, wenn unser Leben ist, dann können wir die Zeit nicht sehen. Das ist die Zeit. Wir alle verbringen Zeit, nicht verbringen, alle verwenden die Zeit. Das sowieso. Und die Hauptmerkmal der Zeit ist oder der Regel von der Zeit ist die Vergänglichkeit. Alles, was es auf der Erde gibt, muss man an einem Tag verloren. Und diese Vergänglichkeit ist das Einzige, was ewig oder was in der Zeit ist. Das ist alles von Zeit. Und ich erinnere mich an jetzt eine Lieder über Zeit. Es ist sehr bekannt auf Hindi-Lied. Ich möchte gerne es auf meiner Mundharmonika spielen. Zuerst will ich dazu erzählen.
sehr bekannt हिंदी लीड अजीब दास्ता है, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें है कौन सी, ना वो समझ सके ना हम. Es bedeutet, wir wissen nicht, wo die schon angefangen hat und wo will der Zeit gehen. Aber es gibt seltsame Geschichten der Zeit. Wo fängt es an? Wo die Ziel der Zeit oder welche ist das Ziel? Weder sie können es nicht verstehen, noch wir können die Zeit verstehen. Aber die wichtige ist, Zeit fließt nur und wir müssen es nur verwenden oder wir müssen die Zeit richtigweise benutzen. Das ist sehr wichtig. Jetzt kann ich nur 30 Sekunden das Lied spielen Ja, auf bitte. meiner Mundharmonika. Ja, bitte. Ja, vielen Dank. Vielen Dank. Bitte schon. Das ist ja auch eine gute Strategie. Also man findet Wege. Ja. Und assoziiert eigenes Hobby ja mit. Ja. Sehr gut. Ja, Lina. Sie sind dran. Ja, Lina, Sie wollten was sagen. Bitte. Okay. Wer ist jetzt dran? Ja, guten Morgen. Also ich würde mal sagen, dass heutzutage, also bevor habe ich auch viel Aufmerksamkeit darauf geboten hat, dass wie soll ich man Zeit verbringen oder vergeuden, das alle Sachen habe ich in Betracht gezogen. Aber heutzutage ist es so, dass ich habe nur eine wichtige Arbeit, das ist um meinen Sohn zu kümmern und das mache ich Nacht und Tag und das wenn man schon eine Mutter oder ein Vater geworden ist, dann für die neuen Eltern ist es die großen Änderungen im Leben und so ist auch was mit mir passiert und diejenigen, die in dieser Gruppe Eltern sind, können schon gut verstehen. Aber außerdem, also wenn ich über meinen Tag spreche, ist es so gestaltet, dass morgen, also kann ich nicht so früh aufstehen. Ich stehe ungefähr um 7 und dann mir ist es klar, bevor mein Bank in die Bank geht, also muss ich alle Haushalt erledigen, sodass es bevor 10. Alles soll gemacht werden, sonst kann ich später nicht machen, weil mein Sohn lässt mich nicht das machen. Und deswegen, und dann, also bis 10, von 10 bis 5 oder 6 am Abend, dann habe ich, also wie ich schon gesagt habe, ich kümmere mich um meinen Sohn und wenn er schlaft, also heutzutage ist es, also ich male gern, das ist mein Hobby seit langem, aber wenn er ein bisschen aufgewachsen ist, dann wenn er schläft, also ich habe Steine von den Flüssen geholt habe und ich male gern die Steine heutzutage und mir ist es klar, dass halbe Stunde, also mindestens mache ich dieses physikalisches Training, also Cardio und Strength Training beiden. Und also nach diesem Training habe ich das bemerkt, dass alle kleine Schmerzen, die ich in der Vergangenheit hatte, die sind einfach verloren gegangen und jetzt fühle ich mich gesünder. Also ich will gern meditieren, aber dafür würde ich mal sagen, ich nicht die Gelegenheit bekomme und das würde ich mal machen. Und wenn man zurück zu Hause ist, dann ist das wieder das Kochen und um beiden zu kümmern und das alles erledigen. Aha. Interessant. Okay.
das Leben ja verändert sich. Und dann, ja, Gewohnheiten oder einige Verpflichtungen gibt es da. Aber das hat mir sehr gut gefallen. Mein Sohn lässt mich das nicht machen, also ich darf ja länger schlafen. Sehr gut. Ja. Ist auch, aber er war. Okay. Ja, hallo. Ja, bitte. Ist Zeit erlaubt uns keine Suminder, wir hören das nicht zu. Vielleicht gibt es technischen Fehler. Wir können nicht. sprechen? Ja, bitte, Frau Sharma. Ja, ich wollte meine Erfahrung hier teilen für die Studenten, die sagen hier, die sprechen hier in die Stammtisch, ja. Nach Hochzeit. Nein, ich spreche nicht. Ich glaube, Agar Rajasthan, ja. Okay. Ja. Ja, manchmal muss ich hier sprechen. Ja. Ein bisschen. Ja, Frau Sharma, bitte, weiter. Ich möchte meine Erfahrung hier des Lebens hier teilen. Nach meiner Hochzeit mochte ich noch studieren, aber damals hatte ich keine Zeit oder kurze Zeit. Und ich glaube, dass damals konnte ich studieren, aber wegen dieser Zeitproblem oder wegen der Kinder konnte ich nicht damals studieren. Aber das ist nicht ein genug Grund, wenn Sie wollen studieren. Deshalb möchte ich sagen, dass manchmal Zeit gibt nicht andere Sonche. Wenn Sie verlieren, dann die Sonche sind weg und manchmal Sie finden das nicht wieder. Deshalb, wenn Sie wollen etwas machen oder tun, dann sollen Sie jetzt. Und das ist jetzt, ich habe viel später das verstanden und das wollte ich nur sagen. Okay, also jetzt ist die beste Zeit. Ja, genau. Sie sollen nicht das verlängern. Wir sollen das jetzt machen. Das ist die richtige Zeit. Genau. Jetzt ist die richtige Zeit. Okay, wer ist jetzt noch übrig? Will jemand noch sprechen? Was machen Sie denn ganze Zeit? Vielleicht Pflanze gießen, mit Kindern spielen oder einfach verbringen Sie so viel Zeit? Hallo? Ja? Hallo? Ja, bitte. Ja, guten Morgen an alle. Ja, ich möchte meinen Tagesablauf mitteilen. Am Morgen, ich stehe um 6 Uhr auf und dann nehme ich 2 Stunden circa für Yoga, Meditation, Baden und dann zum Frühstück. Ich wohne in einer gemeinsamen Familie und wir sind 10 Mitglieder zu Hause. Und es braucht so viel Zeit zum Kochen. Circa 6 Stunden, 2 Stunden zum Frühstück, 2 Stunden zum Mittagessen und dann am Abend Knickknacks und danach Abendessen braucht auch wieder 2 Stunden. So, obwohl wir die Möglichkeit haben, Dienstmädchen zu haben, trotzdem haben wir auch viel Zeit in der Küche, putzen, Wäsche waschen, verbrauchen. Und am Abend, am Mittag, nach dem Mittagessen, ich brauche nur eine halbe Stunde Nickerchen
Und dann ich bekomme circa 3 Stunden von 15 Uhr bis 18 Uhr am Mittag. Dann ich lese, lerne, schreibe viel gern. Und dann am Abend Knickknacks mit Kindern und dann Abendessen. So dann, was ich mache, ich plane im Voraus, was ich möchte zu tun für nächste Tage. Und ich habe nicht rechne mir Zeit für einen Monat, aber ich sage nur Tagesablauf. Und manchmal ich brauche nicht viel Zeit für mich. Dann ich fühle mich so frustriert, dass ich keine Zeit für mich selbst bekomme. Aber nach dem Mittagessen ich brauche Zeit für mich. Und am Morgen ich Yoga, Meditation und meine Gebete ist sehr, sehr wichtig für mich. So ich verbringe meine Zeit mit das und ich schlafe vor 7 Stunden und dann ich plane im Voraus alles. Dann es ist hilfreich für mich, für nächste Tage zu verbringen. Und dann ich bin wieder bereit für alles zu tun. Ja, das ist alles. Genau, Sie waren so beschäftigt mit der Küche, Sie hatten keine Zeit zu rechnen, wie viele Stunden Sie kochen. Aber wir wissen jetzt schon, Sie kochen 180 Stunden monatlich. Ja, wir sind immer in der Küche. Genau. Ja. Und jetzt fragen wir nicht, also eine Frage für dich. Eine Frage für Frau Vidi. Großfamilie ist besser oder Kleinfamilie? Also, groß oder klein? Ich denke Kleinfamilie. Okay, das wussten wir eigentlich. Die Antwort wussten wir. Ja. Ja. Okay. Weil sie nicht mehr Zeit für sie haben. Aha, für das, ja genau. Immer, sie sind bereit für alle Mitglieder. Manchmal Kinder sind hungrig, manchmal Ältere sind nicht verstanden. Also, wir haben viel Probleme. Sie sind 10 Mitglieder in der Familie. Glauben Sie mir, dass mein Freund, Sie sind 6 Mitglieder. 6. Ja. Sie sind 9 Brüder, alle verheiratet, 9, Mutter und Vater und dann Kinder. So alle zusammen 6 und sie wohnen zusammen. Mein Gott, das kann ich. Nur mit einer Küche? Ja. Unglaublich. Also dann. Soll ich etwas hier hinzufügen? Bitte. Ich habe ein Comment zu Frau Virdi. Und die Küche im Nachbargarten schmeckt immer ein bisschen süßer. So, die Leute, die eine kleine Familie haben, will immer eine große Familie-Erfahrung haben. Und die Leute mit großer Familie wird immer eine kleine haben. Nein, aber das ist nicht der Fall, Gaurav. Also ich stimme mit dir nicht so. Also ich bin in einer kleinen Familie aufgewachsen und ich bevorzuge nur kleine Familie, weil man dann die Freiheit hat, alles, was er mag oder sie mag, zu machen. Also in einer großen Familie, ja, gibt es viele Vorteile, aber auf der anderen Seite, also man muss viele formelle Sachen machen, die er oder sie nicht mag. So. Ja. Für mich die persönliche Freiheit ist die wichtigste. Einverstanden zumindest. Ja, ich habe eine Frage von euch, dass alles meine Freunde hier erwähnt haben über etwas bezeichnet als Meditation. Aber wie mache ich Meditation? Vielleicht, Herr Sabu, können Sie mir etwas vorschlagen? Dafür können erst eine bessere Vorschläge geben. Sie haben das schon gemacht. Ich bin ein Mann.
Ich bin kein Experte davon. Ich auch nicht. Also wir sprechen irgendwann darüber. Also das wäre dann ein Thema. Und alle bekommen dann gute Ratschläge. Ja, gegenseitig. Ich habe eine Frage hier. Bitte. Ja, was halten Sie für Power Naps? Wir sprechen so viel über Schlafen, also Power Naps zwischen in den Tag. So, Die sind wunderbar. Ja, einfach die beste Sachen, die Energie wiederzuholen oder sich zu erholen. Und dann ist es man mit voller Kraft wieder also bereit, in den übrigen Tag zu machen oder erledigen. Ja, ich möchte auch sagen, Power Nap ist sehr, sehr wichtig für mich. Ohne Power Nap, ich kann nicht weitermachen. Machen oder kochen? Aber ich habe eine Frage für Sie, die Person, die Power Nap oder Nickerson machen können. Ich habe es einmal probiert, aber ich wollte nur eine halbe Stunde Nickerson machen. Aber wenn ich nach dieser Nickerson aufgewacht war, habe ich es bemerkt, dass ich habe für 2 Stunden geschlafen und da wollte ich auf keinen Fall haben. Ja, eine halbe Stunde ist viel. So nicht schon. Das hängt von nach meiner Meinung Person zu Person, ja, das hängt von Person zu Person. Meine Frage ist, wie soll man diese Nickerson zu einer Grenze machen oder zu einer Grenze bringen? Es gibt einige Strategien. Ja, es gibt einige Strategien dafür. Man soll nicht horizontal, das ist nicht auf einem Bett sich legen, aber man muss bequemlich in einem Sessel oder so sitzen und man muss halb wach sein. Das auch sollte man halten und das ist auch wie aus Gewöhnlichkeit zu tun. Du solltest damals sehr müde sein. Dein Körper hat dir das was gebeten für Schlafen. Deswegen hast du 2 Stunden lang geschlafen. Ja, da haben Sie recht. Und dafür habe ich auch einen wichtigen Grund. Wenn wir nicht schlafen und wenn wir arbeiten den ganzen Tag und wir denken immer was zu tun next und wenn wir schlafen oder haben wir ein Power Nap, was sagen wir, dann denken wir dann nicht und wir entspannen sich wohl. Und das bringt Energie zurück. Und das ist dann notwendig für die Frauen, ich denke so. Das ist ein fremdes Wort für mich. Seit Jahren habe ich es nicht, Nickerson genossen. Es muss jetzt. Klar. Okay, der next. Das ist interessant. Vielen lieben Dank für das schöne Gespräch. Und was war das Thema, Frau Ayer? Jemand brach ein Thema inzwischen und dann haben wir gesagt, dass vielleicht wir sprechen darüber getrennt. Was war das? Ja, Meditation. Okay. Meditation, ne? Ja, klar. Nächstes Mal über Meditation. Und wir müssen auch über Schlafen eine ganze Woche diskutieren. Reden. Ja. Schlafen ist ein wir können auch ein Thema von, es ist auch ein interessantes Thema, Familie, klein oder groß. Ja, das haben wir schon gewählt. Kleinfamilie oder große Familie. Vielleicht habe ich es verpasst. Okay, wir können vielleicht so nehmen, Schlafen ist Meditation. Also ich schlafe 7 Stunden, das heißt ich meditiere. Zwei zusammen. Ist Schlafen von Meditation, wenn wir hier eine Debatte haben.